ganz viel machen. Na, na, du bist zu interessant, Papa. Na, ich bin sehr interessant. Ja? Wie schmeckt dir da der Wein, Papa? Alla. Gut. Und wie hat dir das Papperl geschmeckt, der Kabeljau? Ah, gut. Hat dir das Ding geschmeckt? Mein Gulasch hat super geschmeckt. Ja, na, siehst du. Das hättest du gern lutschen. Entschuldige, ich hab mich versprochen, das hättest du gern lutschen lassen. Ja, zwischendurch schon. Zwischendurch schon. Aber ist er, sag ich dir immer. Ich bitte darum. Das ist von der da hinten anpassen lassen. Soll ich's? Aber nur einmal. Ja. Nur einmal. Nur einmal. Soll ich's fragen? Ja, frag. Bitte. Okay, frag's. Dreh dich um. Würden Sie gerne mal blasen? Bitte? Okay, die Frage ist damit beantwortet. Sie hat gesagt, unter zweimal keine Chance. Ja. Naja, einmal schlucken, ohne schlucken. Ja. Flötendienst. Flötendienst. Wir sind von den Wiener Philharmonikern. Ja, ja. Ist nur Spaß. Wiener Schmäh, nein, allgemein. Ein Kloschmäh? Na ja. Ja, bloß mal, komm her, wenn du im Häusl bist, dann kannst du mir einen anheben. Ja, dann kannst du mir einen anheben, wenn du im Häusl bist. Na ja. Ja. Ich geb dir 10. Ach so, ja. Und? Ja, 10, ich geb dir 10 Euro, 100 muss man anheben. Ja. Du bist so neu. Du musst aufs Sozialamt gehen und weiß ich was, ne? Von mir kriegst du 10 Euro, muss man anheben. Ja. Das ist ein wunderbares Angebot von dem größten Playboy von Wien. Ich beende somit den Film. Auf Wiederschauen. Du brauchst aber nicht schlucken. Du kannst ihn ausspucken, auch, wenn du willst.